Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum PlayStation 5. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn deine PlayStation 5 komische Geräusche macht, kann das ein Zeichen dafür sein, dass sich Staub und Schmutz im Inneren angesammelt haben. Diese Ablagerungen können die Kühlung beeinträchtigen und zu Überhitzung führen, was wiederum die Lebensdauer deiner Konsole gefährden kann. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, könnte deine PlayStation 5 ernsthaft beschädigt werden, was zu teuren Reparaturen führen kann. Für diese Reinigung benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen Pinsel, Druckluftspray, ein weiches Tuch und antistatische Handschuhe. Beginnen wir damit, deine PlayStation 5 sicher zu öffnen. Stelle sicher, dass die Konsole ausgeschaltet und vom Stromnetz getrennt ist. Lege sie auf eine weiche Oberfläche, um Kratzer zu vermeiden. Mit dem Kreuzschlitzschraubendreher entfernst du die Schrauben an der Unterseite. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort aufzubewahren. Wenn du das Gehäuse geöffnet hast, suche nach dem Kühlkörper und dem Lüfter. Diese Komponenten sind häufig der Ort, an dem sich Staub ansammelt. Um den Kühlkörper zu erreichen, musst du einige Kabel vorsichtig abziehen. Sei dabei vorsichtig und merke dir, wie alles verbunden ist. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Jetzt kannst du den Kühlkörper herausnehmen. Verwende Druckluftspray, um den Staub zu entfernen, und reinige die Lüfterblätter mit einem Pinsel. Achte darauf, dass du keine Teile beschädigst. Nachdem alles sauber ist, setze den Kühlkörper wieder an seinen Platz und stecke die Kabel zurück. Überprüfe, ob alles festsitzt und keine Schrauben fehlen. Schließe nun das Gehäuse und ziehe die Schrauben fest, aber übertreibe es nicht, damit du die Schrauben nicht beschädigst. Wenn du alles richtig gemacht hast, sollte deine PlayStation 5 jetzt wieder leise sein. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, achte darauf, deine Konsole regelmäßig zu reinigen und an einem staubfreien Ort aufzubewahren. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.